Ich bin mir da im dritten Part und war ja auch wieder da, yay. Und, oh, schon viel Prozent, oder vier, ja. Und wir sind wieder beim Boss und diesmal zeig ich ihm, was ne Hake ist. Oder wird, wie immer, wird, wie wir jetzt mal total zerfetzt. Aber der, der Checkpoint, Checkpoint bleibt ja bestehen. Das ist ja der Hammer. Das ist bei jedem Spiel, so, mhm. Dem Ober ist meistens immer, ja, du warst nie in der Welt drin, alles weg. Pech für dich. Spielgefäßung ist besser. Und jetzt, er so, ah, oh, da war zu sprechen. Ah, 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 ich will zum meiner Mutti. Ja, wie wäre es, Leute, machen wir auch ein World with Play. Nein, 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 ich mache das durch, auch wenn ich daran sterbe und dann, ja, gut. Bin ich erst in diesem Spiel gestorben ist aus Schwierigkeit. Ich bin erbärmlich. Ich hätte mir kein Blindestay nehmen sollen. Das war eine ganz schlechte Idee. Aber ich hab's genommen, ich zieh's durch. Ende. Man kann auf die draufspringen. Warum wusste ich davon nichts? Hä? Die haben Stachelhelme. Warte, wann kann man auf Stachelhelme draufspringen? Für mich sind Stachelhelme Stachelhelme. Ich hab' mit deinen Worten... No, no go. Oh, wie süß die Kugel so blöd. Ah, ich kann mal so ein bisschen zu Brammen gleich. Ich hab' jetzt meine... meine Rampe-Fächer wieder so, jetzt zeug ich dir! Do, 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 do. Koopa Kind. Bam. Ah. Ist das die Sache, der Soki, die nieder der Bühne. Gehen zu rammen. Wenn man das weiß, ist einfach. Bescheidenheit. Ich bin ja so bescheiden. Kommen wir hoch, ich lande wieder. Bam. Yes. Oh, necke. Oberspringen. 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 Warten. Wir gehen in die Luft. Yes. Mario the King. Oh Gott. Ich bin jetzt wirklich in meine Richtung. Fuck. Fuck. Oh nein. Ich will meine Fähigkeit nicht verlieren. Ich weiß noch nicht, wie ich hier angreifen soll ohne Fähigkeit. Jetzt kann ich hier nicht rammen. Ich kann ein kleiner Mario nicht rammen. Und wo kann ich rammen? Hier. Ich will mich nicht verlieren. Ja. Warten. So, jetzt kommen wir hoch. Hier unter. Bam. Do, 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 do. Money. Money. Oh, Mario. Mario. Geld. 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 Oh, zu viel Geld. Oh Gott. Mein Screen wird langsam dadurch zu viel Geld. 211 Münzen. Oh. Nee, nee, nee. Damit spiele ich nicht. Und wir haben den Weltboss besiegt. Wir sind so gut. Ihr seid so gut. Warum, weiß ich nicht. Ihr seid jetzt einfach. Äh. Du, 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 du. Ja, Mario. Da lacht da. Ja, hehehe. Ich hab's nicht. Und der Strand ist abgehaktet. Oh, ne kleine Wario-Flagge. Jetzt geht zum... Mount Teapot. Mit kleinen, mit kleinen Röhrchen und Bäumchen. Oh, wie süß. Kurs Nummer 7. In Mount Teapot. Sind das mean? Oh Gott, warum haben wir mit dem Kriminellen? Oh. Entschuldigung. Das war die jetzt echt nicht. Und du meinst doch nur, tut mir leid. Okay, was trinken. Sehr, nicht so geil. Oh, das ist mean. Oh Gott, die kann man, ach, die kann ich eigentlich aufnehmen. Ey, jetzt muss ich mir was sagen. Hey. Wo soll ich das denn ahnen? Kann ich trinken? Meine Oberfläche. Sicher, sicher. Schlechte Idee. Schlechte Idee. Oh, ein Igel. Bist du ein Igel-Seefisch? Oh Gott. Sonic. Ein Underwater-Sonic. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, genau. Ja, genau. Das ist pure Fairness. Man sag mich da lassen, wo die ganzen Minen sind. Wo die ganzen bösen Sonic sind. Ich will nicht, ich will nicht. Ich 문ze Geld. Ichוא� вещe, mich Чumich, das Geld. Gut entstanden. avourc' bought. Morg' Macht geil. Ich muss ihn kontinuierst würde. Oh Gott, ich kundinue es. Montiport Du, du, du stößt mich an die Grenzen Ich weiß nicht, ob ich den Part nennen werde Ich hab schon genau den Kopf Vogel Boah, irgendwie Birds, ey Das sind wahre Angry Birds, ey Ich bin doch nicht so sauer Das war schlau Boah, das war Boah, das war schlau Boah, ich bin ja Boah Da fehlen mir die Worte Ich bin unten, hab ich gesagt Ich muss Geld Okay, oben auch, aber Näh, Geld Jetzt hier lang Hier langlaufen Das geht eh nicht ein, also Läuft, war schon innen drinne Ich fall auch auf den Dreck Trink wieder rein Das ist so krank Ich merke, Geld nicht holen Geld böse, Geld schlecht Geld nicht holen, tu mir leid Komm mir ja, nein Ähh Mh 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 Dube Warnung, muss ich mich immer drum kümmern Kann ich mir jetzt meine Videos auftauchen Das ist das Schleichwerbung Für, ich hab, was ist das aber für die Werbung Hab ich mir nie, nie durchgelegen Voll nicht unfair, nein Geht's umdurch, bäh Was müssen wir hier tun? Oh, ich hätte mich fragen sollen Oh Gott Runter, runter, runter Oh Gott Ich weiß nicht, wo lang Bist du neu? Kann ich mir die fliegen? Was kann ich mir die machen? Oh Gott Das ist extrem OP Jet Wario Ich kann mit dem die Hörspieler sein, okay Okay Das ist cool irgendwie Ach, genau, unser Wasser, nicht gut Oder auch nicht so gut Man kann heute schwer kontrollieren, oder was? Könnt ihr mal wegstochen, Singer? Nein Die werden sowieso hochgehen Auch wenn ich nichts mache Aber ist auch nicht schlimm Dann gehen sie halt hoch Tja, Schlüssel klimpern Irgendjemand ist im Haus Ach, ich bin neu, mein Bruder Oder Oder ein Einbrecher Oder ein Einbrecher Aber was soll's Spiel nicht lieber Man hab' gut will, Cloud Ach, was soll ich Spiele Ich kann mit dem Wahrwertigen gewinnen Und doch Ich fände woDB raus Detailerversprudelig Ich 10% n0 90 Das, verstehbar unter bruderlich Ich 10% n0 90 Das, verstehbar unter bruderlich Ich 10% n0 90 Das ist echt bruderlich die Bühne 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 Tür noch mal Vögel ja klar die Schnee will für mich verletzten Gott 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 eine Strömung und eine Tür und Ziem da da D dede dizendo milken zwei die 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 Hamburg die aber die Musik ist gut die ist echt gut nicht schlecht Musik von diesem Kurs die ist echt sehr gut Ah Vögel Vögel Warum Vögel und wie leitend Vögel toll dabei und die Spiele sind Vögel fies immer weh immer boah der Scheißfiecher nicht böse meint aber Vögel in Spielen sind böse und ich will nicht ins Wasser fallen weil die Strömung die nicht wegkreisen wird deswegen ich bleib oben und sehe unten die Tür aber die will ich nicht benutzen weil die sieht doof aus obwohl jetzt gerade vielleicht doch Oh wir sind über Minen Oh Gott Minen Oh Gott er Minen fällt Ah ich dachte Oh Gott ich dachte Oh Gott Ich bin so schlecht ich bin so schlecht ich bin so schlecht Meisterbock so habe ich kein Geld mehr aber ein mh dies dies Geld da geht's um die Zeit nein ohne Mina hab ich gesagt Reiner oh mit Regenbogen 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 sorry Vogel Felikan die Müllkondentur habe ich das wie gesagt gute Sendung was weiß ich die meisten kennt ich hab die jetzt kennt und die Musik ist schon mal sehr gut gewesen aber ich find die Sendung sehr gut Aber jetzt fand ich sie als Kind, also ich seh sie jetzt nicht mehr. Ich weiß mal, auf welchen Sende überhaupt läuft. Guck kaum noch Fernsehen. Guckt ihr noch Fernsehen? Also ich, eher gesagt, wirft der Pelikaner ganz ernsthaft mit Minen. Junge, das ist keine gesunde Ernährung. Minen sind nicht die Lösung. Es gibt nur so viel Freude im Leben. Bomben anstab Minen. Schwerter. Laser. Oh Gott. Das ist ein Kaffee. Stiervogel. Geht hier rein? Ja, kann nicht. Oh Gott nein. Oh Gott, oh Gott, Oh Gott, Oh Gott, Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott, Ich bin zu jung zu sterben. Ich schaffe es Ich schaffe es Tür Ich schaffe es Wow, ich schaffe es Warte, soll ich über dich zu früh sagen? Wer weiß, dass er kommt Ein Kreuz, ist nur gestorben, wer Geld bringt Und die Tür Ich hab's geschafft Ich muss mir echt meine Uhr stellen Ich weiß nicht, wie lange ich jetzt spiele Zehn Minuten Neun Minuten, ich hab keine Ahnung Ich muss mich nicht mehr echt nur stellen Verdammt Egal, ich sag mal Ach komm, ein Level geht noch Wenn ich da nicht zur Versage Was? Man muss da keinen Kreis Man muss da keinen Kreis Kostet aber neun Oh, schöne Musik Die Musik ist echt schön Genieß die mal Oh, ist so schön Oh, ist so schön Wundervoll Ich hab mich verliebt in Musik Das wird ein Rekord Das ist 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 ein Rekord Ich sag dir mal Ich mach's selber noch Und ich mach es noch Egal, was passiert Ich mach es Es ist mir scheißegal jetzt Ich mach es Es ist mir scheißegal Der muss jetzt so cool werden Also Hallo, ich bin doch nicht Ich lasse ein Rekord im Spiel hier Du kennst dir what to do Die hier lang Äh, ha Die hier hin Pass auf, kriegen herz Ein weiterer Bär nach oben Und nach oben Und nach oben Und verarscht Bär, Geld Ich glaub am Ende Ich glaub so ne gute Bewertung Ich glaub so ne gute Bewertung Krieg ich nicht dafür Ich verpasse wie Geld Ich verpasse ne Menge Geld Ich glaube Wenn das mit A bis F gerankt wird Und mit Essen noch Dann bin ich so Ich bin wahrscheinlich Dann im D-Bereich D bis F Also ich will mir nicht mehr geben Oh Gott, dieses Hochling Wird schon nervig in der Zeit Wohl Im Alter 2 2 2 2 요 Grund 2 4 4 4 4 5 5 4 5 4 4 6 5 5 4 Kürtel Kürtel ein Schlüssel Schlüssel der Ex-Leute Kürtel die Kürtel die Daten mitnehmen trototototot. Oh nein! Das ist die Bomben! Bombenfliegen! Ah! Ihr seid Bombenfliegen! Ihr seid Bomben! Oh Gott! Oh Gott! Ihr seid Bomben! Ih! Eh! Ihr seid Bomben! Ich verbieten Fliegen! Oh! Eh! Wie widerlich! Uh! Bombenfliegen! D- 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 D die ich spiel mal ich bin spielsüchtig geworden ich spiele jetzt spielen ich bin nie wieder ich bin nicht wieder glück die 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 ledger spiele heute mal geschavt und was an kreis mit so auf das was heute 서�ließ mal im mount tiefabolo colors